Jens, Frank Sinatra, was ist eigentlich dein Lieblingslied von ihm? Das wechselt ganz häufig, ganz ständig. Aber ich darf schon so viel verraten, das Stück, was wir als nächstes hier in der Vorbereitung haben, das ist eigentlich so eins meiner Favoriten im Moment, muss ich schon sagen. Und soll ich es verraten? Ja, sag's ja, ruhig. soll ich es verraten? Das ist im Moment, das ist I Got a Kick Out of You. Und zwar deswegen, weil ich finde, es ist ein wunderschönes Intro. Es geht ganz, ganz sachte los und geht dann richtig zur Sache. Das ist so ein Stück, was man auf der Bühne immer wieder gerne, gerne live singt. Aber natürlich die anderen Sachen auch. Zum Beispiel auch, ich habe keine Ahnung, wie oft ich New York, New York schon gesungen habe. Und das ist auch ein Stück, darauf freue ich mich jeden Abend wieder in der Show auf das Stück. Das ist einfach so. Und das sind so ein paar Klassiker, die, da verliebt man sich einmal drin und das bleibt dann auch. Ne? Aber es wechselt doch schon, so die Favoriten, ein bisschen wechselt das schon zwischendurch, muss ich schon sagen. Ist denn New York, New York auch das Lied, was die Zuschauer am häufigsten fordern von dir? Ja, New Oder? York gehört dazu. My Way könnte ich mir vorstellen. Das ist ein absolutes Muss, das gehört einfach dazu. Und ja, Strangers in the Night, das ist auch ein Stück, das darf man auch nicht außen vor lassen. Und ja, aber ich glaube schon, ja, New York, New York wird genauso abgefordert wie My Way. Und wobei ich New York noch lieber singe, vielleicht weil es eben halt noch so ein bisschen mehr zur Sache geht. Und wobei My Way, ja gut, das ist dann meistens ja auch gegen Ende der Show, wird dann My Way gesungen und dann, ja, dann ist man immer schon so ein bisschen traurig, dass die Show dann zu Ende ist. Vielleicht singt man dann New York lieber, weil es dann noch in der Mitte ist. Ne? Zu deinen Shows kommen wir gleich, denn du bist in Kürze wieder hier natürlich. Machen wir jetzt sehen. I Got a Kick Out of You. Ja, würde ich doch sagen. Ja, ne? So, das schöne Intro und dann, ne, achte mal drauf. Ja. My story is much to say.